Gottverdammi nochmal! Salü mitenand! Herzlich willkommen, wir sind in der Ferien, Spezialfolge. Also wir müssen grad. Hab ich Sie raus? Au, aua. Salü mitenand! Sieht man sich auch wieder mal, gell? Also, wisst ihr was? Für die heutige Folge suchen wir uns noch ein bisschen ein gemütlicheres Plätzchen da hinten. Kommt mit! So, Deli, meine Damen und Herren, mein Name ist Horst Kanon, ihr kennt mich. Heute, wie gesagt, es ist ein bisschen gegangen, natürlich, Ferien und der ganze Spass. Und irgendwie hat es mich ein bisschen verloren, ich weiss es auch nicht genau. Aber jetzt ist es soweit. Wir machen eine Spezialfolge, eine ganze Serie, 10 Folgen. Und heute gibt es den ersten Tipp. Es geht nämlich heute darum, wie kann man überleben, also ich sage mal so Horst Kanons Überlebenstipps in der Fotografie. Das sind ein paar Faktoren, die man beachten muss. Ganz simple und auch ganz, ganz verreckte. Der heutige und der erste ist einer, den kennen viele vielleicht. Es geht nämlich um den Ort, wo wir gerade fotografieren. Es geht um die Locations. Location, englischer Begriff, international, verstehen ihr? Also, am besten fangen wir mal mit dem Intro an. Jetzt ist es soweit. Also, Locations. Schaut, dass ihr umeinander kommt. Sei es da bei euch in der Umgebung, wo ihr auch wohnt. Versucht, alles abzuchecken, was geht. Ihr könntet aus den einfachsten Locations, sag ich mal, wenn es irgendwo im Wald ist bei euch, vielleicht hat es einen lässigen Stein, eine lässige Waldlandschaft, vielleicht ein bisschen Berge, Schnee, weiss doch auch nicht was. Aber packt einfach mal an einem Tag euer Velo, eure Kamera, den Rucksack, alles miteinander, Stativ, und dann geht ihr mal in den Wald. Ich sag so, ihr werdet überrascht sein, was für lässige Locations umeinander hat. Und das ist eben ganz wichtig. So schafft ihr auch eure Kreativität, denn ihr nützt nicht irgendein Denkmal so oder irgendeinen Stein oder Grand Canyon oder irgendwo so eine Touristenattraktion, wo jeder kann fotografieren kann. Ihr prägt euch nämlich, ihr versucht nämlich aus diesen Sachen, die ihr da habt, von diesen Objekten und Motiven das Beste rauszuholen. Und so werdet ihr kreativ, ich sag's euch. Arbeitet mit verschiedenen Techniken, aber eben, der Punkt ist, Locations in der Umgebung suchen und mit denen das Beste daraus machen. Ich sag's so. Verdammt. Gottverdammt. Sind wir da? Was ist jetzt das für eine? Gottverdammt, hätte ich können. Aber das ist nicht normal, oder? Das ist gar nicht normal. Ich weiss jetzt nicht genau, sollen wir jetzt 1,44 anrufen, oder? Was ist jetzt? Gottverdammt, ich muss weg! Da, ich muss weg! Die Kamera. Gott, was mache ich jetzt? Ich weiss aber gar nicht, was das bedeutet. Das ist nicht gut, das ist gar nicht gut. Ich melde mich zurück, ich melde mich zurück. Ach du Heilige. Population center.